Wäre es nicht traurig, wenn wir es nicht mehr... Runnerin! Was für dich? Jetzt zeige ich dir, wer hier der Boss ist. Boom. Bist du dir da ganz sicher? Nein. Okay, okay. Oh. Ja. Nein! Wieso? Wieso? Du bist Echt eine Niete. jetzt? Störe ich euch bei irgendwas? Nein, ich habe schon gewonnen. Verdammt nochmal. Das Spiel ist doch komplett unlogisch. Du lernst es noch. Faith hat mich ständig geschlagen. Ganz genau. Du hast also einen Run für mich? Richtig. An? An! Elysium Labs. Ein Datendiebstahl. Sehr gut bezahlt. Ein Einbruch bei Elysium? Ist sie dafür bereit? Lass das mal meine Sorge sein. Du gehst mit ihr. Ich kann gut auf mich selbst aufpassen, Noah. Wie letztes Mal. Du gehst alleine rein, aber Icarus hält Wache. Hör zu. Die Daten dort sind extrem gut gesichert. Ihr könnt euch also keine Fehler leisten, verstanden? Was kriege ich fürs Babysitten? Hm? Genau 1/3. Mhm. Oder? Ich gebe den Run Aisha und Caleb. Also? Schon gut? Wir sehen uns dort, Faith. Oh. Und verlauf dich nicht. Los. Oder soll er vor dir da sein? Wir treffen uns beim Absprungpunkt in der Nähe des Labors, Faith. Runnerin! Ich habe einen Job für dich. Ich wette, du liebst es zu laufen. Elysium Labs ist eines der größeren Gebäude. Du müsstest an der Seite ihr Logo sehen. Ich bin schon so gut wie da. Mal sehen, ob du mich noch einholen kannst. Nur um es nochmal zu wiederholen, Faith. Du musst in die Agrarabteilung von Elysium. Dort setzt du an einem Terminal die Shotgun ein und siehst anschließend zu, dass du da rauskommst. Das ist heute offenbar dein Glückstag. Wieso? Ich habe ein offenes Fenster gefunden. Da kommst du rein. Das kommt mir komisch vor. Ist Ihre Security echt so nachlässig? Wer weiß. Willst du abbrechen? Mir wäre sowieso wohler, wenn ich selbst reinginge. Was soll das denn bedeuten? Dass du einen Ruf hast. Aber nur zu. Das sehen wir ja gleich. Hol uns das Geld. Faith, ich habe von dem offenen Fenster gehört. Vielleicht hat es nur der Putztrupp vergessen, aber das glaube ich nicht. Sei vorsichtig. Das ist nicht gerade Ihre Spezialität, oder? Vorsichtig zu sein. Mach du einfach deinen Job und lass Faith ihren erledigen. Bin schon dabei. Ich habe dir ein Seil zu dem Fenster gespannt, Faith.
Damit kommst du rüber. Ich bin drin. Gut. Kann sein, dass da ein paar Mitarbeiter sind, die eine Nachtschicht einlegen. Und halt die Augen nach Krugers Heck offen. Achtung, da unten geht irgendetwas vor sich. Eine Wagenkolonne nähert sich, begleitet von jeder Menge Enforcer. Was? Dieser Run gefällt mir immer weniger. Keine Sorge, Noah. Sobald er erledigt ist, wird er dir gleich viel besser gefallen. Ja, das hoffe ich. Die Agrarabteilung befindet sich in den obersten Stockwerken. Der schnellste Weg darauf sind die Aufzüge. Natürlich nicht. Ich meinte diese anderen Typen. Die Jungs um die letzte Zeit so Wirbel gemacht. Ja, richtig. Die ganzen Mittel bekommen. Sobald du die Aufzüge gefunden hast, kannst du einen der Schächte raufklettern. Oder als blinder Passagier nach oben fahren. Ich habe die Anfrage vor 3 Tagen geschickt, Mr. Kruger. Die Sache wird geregelt. Sonst noch was? Um ehrlich zu sein, ja. Ich bin in unseren Projektdateien gestern zufällig auf ein Unterverzeichnis gestoßen, in dem etwas namens Kingdom erwähnt wird. Die Dokumente werfen einige beunruhigende ethische Fragen auf. Was in Kindern vor sich geht, ist nicht Ihre Angelegenheit, Mr. Mera. Mr. Kruger, mir wurde volle Kontrolle zugesprochen. Und so wie ich es sehe, hängt die dortige Sorgfältigkeit der Strafverarbeitung zusammen. Mögen Sie Ihren Job? Falls ja, habe ich Ihnen dringend. Ich habe einen Weg in die Agrarabteilung gefunden. Und ich glaube, Gabriel Kruger ist hier. Wie bitte? Wir sollten den Run abblasen. Nein, ich bringe das hier zu Ende. Na schön, ich kann dich ja sowieso nicht aufhalten. Icarus, gib uns Bescheid, falls sich draußen was tut. Faith, dein nächstes Ziel sind die Büros. Ich frage mich, was Gabriel Kruger mit der Motelfamilie und Elysium zu schaffen hat. Je weniger wir darüber wissen, desto besser. Wissen ist Macht, Noah. Ja, für manche. Was genau sind das nochmal für Daten, die wir hier stehlen? Oh, tut mir leid. Die Faith hier stiehlt, während ich ihren Babysitter spiele. Es geht um ein neues Enzym. Irgendein Nahrungsergänzungsmittel. Reposer ist ganz scharf drauf. Ich bin jetzt im Bürobereich. Gut. Kling dich in irgendein Terminal in Arbeitsraum 4a ein. Den Rest erledigt die Shotgun. Ich bin am Terminal und setze die Shotgun ein. Sehr gut. Ich habe die Bestätigung. Der Grab war erfolgreich. Noah, hier ist noch jemand. Er sieht nicht wie ein Runner Mach, aus. dass du da rauskommst, Faith. Sorry, aber ich will mir das ansehen. Das war ja klar. Ich sitze dann mal untätig herum und hoffe darauf, dass du davon kommst. Hättest du mich das machen lassen? Hab ich aber nicht. Faith, du musst mir nichts beweisen, okay? Ich will einfach nur, dass du gesund wieder zurückkommst. Dieser Bereich ist irgendwie anders. Ich frage mich, was die hier machen. Faith, wie ist die Mal bei dir? Ich verliere den Kontakt. Wenn du gerade nicht reden kannst, versuch zu klicken. Wir sind nach einem
Resultaten der anderen Einrichtungen. Freut mich, das zu hören, Mr. Kruger. Wir waren... Was zum... Director Mara, geben Sie Alarm. Schalt ihn aus. Hier spricht Director Mara. Wir haben ein Code Blau. Dr. Hill ist tot. Was? Was heißt, Sie sind ausgesperrt? Überschicken Sie ihn, verdammt. Hier ist mein Tag. 4709300. Halt! Ich brauche ihn lebend. Was war das in seiner Hand? Cyanid. Bedauerlich. Wo ist das Ding? Schnappt sie! Bleiben Sie bitte an Ihrem Arbeitsplatz, bis Sie von Elysium Security... Dave, kannst du mich hören? Später. Ich brauche einen Ausgang. Versuch einfach irgendwie rauszukommen. Den Rest übernehmen wir. Faith, versuch einfach da irgendwie rauszukommen. Wenn du kämpfen musst, kämpf. Aber mach, dass du da rauskommst. Icarus, tu was du kannst, um mir zu helfen. Bin schon dabei. Faith, ich sehe dich. Du musst ein Stockwerk tiefer. Da schießt sich ein Seil rüber. Das Seil ist in Position. Verschwinde von da. 3, 2, 1. Gebäudeabriegelung abgeschlossen. Siehst draußen, Noah. Wäre ich nicht da gewesen? Gut, ihr kommt jetzt beide hierher zurück und bleibt außer Sichtweite der Beat-Holes. Ich locke sie weg. Wir sehen uns dann im Versteck, Faith. Die ganze Stadt ist in Alarmbereitschaft. Im Grid ist die Hölle los. Was auch immer du gemacht hast, Faith. Du hast mitten in ein Wespennest gestochen. Ich predige dir das schon seit Jahren. Wir machen keine Runs gegen Kruger-Sec. Und was ist das Erste, das du machst, nachdem du wieder raus bist? Ich habe den Eindruck, ich rede bei dir gegen eine Wand. Hier spricht Control. Das Objekt ist in Bewegung. Icarus, wie sieht's aus? Ich bin die meisten Verfolger losgeworden. Jetzt muss ich nur noch den Rest abschütteln. Wir sehen uns bald. Wie sieht's mit der Kohle aus? Was sollte das denn? Ich freue mich auch, dich zu sehen. Mach nur so weiter und du überlebst keinen Monat. Ende gut, alles gut. Ich hab das hier. Das ist nicht von hier. Der Typ, der es hatte, ist dafür gestorben. Es könnte die Lösung für mein Drogenproblem sein. Ja, oder es bringt uns ins Grab. Faith, wir legen uns nicht mit Gabriel Kruger an. Auf gar keinen Fall. Vielleicht schicken wir sie mal einfach zurück. Hat Kruger dich gesehen? Er hat irgendwas gesehen. Es war zu dunkel, um irgendwen zu erkennen. Hör zu, ich dachte, ich tue Nein, das Richtige. du hast nicht gedacht, Faith. Das tust du nie. So ein Mist. Ich muss über die Sache nachdenken. Versuch so lange am Leben zu bleiben. Okay? Ich habe dich schon mal verloren. Keine Angst, da bin ich. Wir sind Kruger-Sec los.
Wie jetzt? Kein Dankeschön? Ich hau mich mal aufs Ohr. Gib mir Bescheid, okay? Die Unternehmen über unser Leben bestimmen werden, wenn wir sie nicht jetzt, in diesem Moment, aufhalten. Ich sagte zurück! Nicht jetzt, Süße. Ich muss das hier fertig machen. Hier drin seid ihr sicher. Und rührt euch nicht von der Stelle. Ich hab Angst. Lassen Sie uns gehen, Kruger. Sie wollten nicht kooperieren, Dr. Connors. Das hier ist Ihre Schuld. Mama, was ist das? Das, mein kleines Wiesel, ist deine Zukunft.